und sie schieben. Telefon besetzt, Steine neu besetzt. Kommen Erstklasse weg, zahle kein Text. Haiti, warum bist du so? Wo liegen die Grenzen des Wachstums? Wie lange können Unternehmen überhaupt noch wachsen? Oder ist die Wirtschaft vielleicht längst abgekoppelt von der Gesellschaft? Die Ökonomen aus meiner Sicht versagen komplett beim Thema Klimaschutz. Ich hab mit dem Money getalkt. Ich hab mit dem Money getalkt. Ich hab mit dem Money getalkt, Mann. Ich hab mit dem Money getalkt. Ich hab mit dem Money getalkt. Ich hab mit dem Money getalkt. Ich hab mit dem Money getalkt, Mann. Ich hab mit dem Money getalkt. Wir haben deshalb einfach mal Managerinnen und Beraterinnen deutscher Unternehmen angerufen und gefragt, wo geht die Reise hin? Und wie schätzen sie die Verantwortung für die Gesellschaft ein? Mein Name ist Fera Pegironi und mich würde einfach mal interessieren, ob die Unternehmen bereit sind, einen radikalen Kurswechsel zu wagen und ob deren oberste Chefs zu einem wahren visionären Leadership fähig sind, Strategien nicht nur für das eigene Unternehmen, sondern für die gesamte Gesellschaft zu denken. Auf der Suche nach Antworten finde ich ein Video mit Ulrike Herrmann, Wirtschaftsexpertin und Journalistin, die sagt, sie sei traurig darüber, dass niemand sich ernsthaft mit der Realität auseinandersetzt. Aber was genau macht die Wirtschaftsexpertin so traurig? Man kann ja nicht mit der Natur verhandeln nach dem Motto, ja, wir haben hier leider den Kapitalismus, wir müssen leider wachsen, das ist auch keine Option. Und das bedeutet eben aus meiner Sicht eindeutig, dass man nicht auf Marktlösungen setzen kann. Das ist ja immer sehr beliebt, irgendwie, das soll der Preis steuern, CO2-Preise und überhaupt Marktmechanismen sollen alles Mögliche machen. Das wird nichts, sondern das braucht man, was man haben muss und irgendwann haben wird, weil die Erderwärmung geht ja immer weiter, ist staatliche Steuerung. Das heißt, mit dem Kapitalismus, der ja nur entweder Krise oder Wachstum kennt, wird man diese riesige Umgestaltung, vor der wir stehen, gar nicht bewältigen können. Und genau deswegen werden wir aus dem Kapitalismus aussteigen müssen und so eine Art zu einer Art Planwirtschaft mit privatem Unterbau umwechseln müssen oder so. Also bei all dem, was Frau Herrmann erzählt, habe ich irgendwie ständig das Gefühl, ihr widersprechen zu wollen. Ich meine, das kann ja irgendwie nicht sein, dass alle führenden Unternehmen und relevanten Parteien mit top ausgebildetem Personal nicht in der Lage sind, realistisch und im Sinne der Gesellschaft in die Zukunft zu denken. Andererseits argumentiert die Wissenschaft rein faktenbasiert, also bleibt mir als logische Konsequenz nichts anderes übrig, als ihr recht zu geben. Exponentielles Wachstum kann nicht ewig weitergehen. Das ist rein rechnerisch nicht möglich. Innogy hat klare Wachstumsoptionen und zu deren Finanzierung jetzt einen eigenen Zugang zum Kapitalmarkt. Ein entscheidender Vorteil. Was für eine merkwürdige Zeit. Weltweit hat die Wirtschaft harte Einbußen zu verkraften. Die Staaten pumpen Direkthilfen in Milliardenhöhe in den Markt. Und die Börsenkurse, die steigen weiter. Ich hatte im März und April, als zu Beginn der Corona-Pandemie für kurze Zeit jede Normalität in Frage gestellt wurde, den Eindruck, es wäre jetzt ein guter Moment, um über grundsätzliche Neuausrichtung der Wirtschaft nachzudenken. Ich rufe jetzt bei den Unternehmen an und versuche, Antworten zu bekommen. Ja, guten Tag. Ich möchte gerne mit Ihnen über das Gesundheitssystem reden. Wäre es eventuell für Sie denkbar, die Gelder aus Krankenversicherung nicht mehr an die Aktionäre auszuzahlen, sondern an Pflegekräfte? Guten Tag. Könnten Sie sich vorstellen, keine neuen Autos zu bauen, sondern neue Mobilitätskonzepte zu entwickeln? Nein, da kann ich Ihnen nicht weiterhelfen. Wir reden nicht mit Ihnen darüber, ob wir auch Gemüse anbauen könnten. Wir sind ein Fleischproduzent. So komme ich nicht weiter. Ich frage meine Kolleginnen von Peng, ob sie vielleicht investigative Methoden haben, um an die öffentlich doch relevanten Informationen ranzukommen. Und siehe da, Peng hat eine Idee, wie man an die Informationen kommen könnte. De Vries, die Programmiererin, hat für mich eine Website gebaut, in der Peng sich als Bundesamt ausgibt. Und es ist wirklich so einfach, mit denen in Kontakt zu treten? So, sagt de Vries, könnten wir vielleicht besseren Zugang zu den Unternehmen bekommen. Ja. Oh, jetzt bin ich richtig aufgeregt. Und tatsächlich, wir bekamen direkt am nächsten Tag den ersten Telefontermin. Das war so einfach, dabei war die Website noch nicht mal gut gemacht. Liebe Kolleginnen aus dem Journalismus, liebe PolitikerInnen, das, was in den folgenden Telefonaten besprochen wurde, dürfte Sie brennend interessieren. Denn wir haben mit den obersten Chefs geredet, mit den CEOs, die unsere Wirtschaft bestimmen. Leute, deren Terminkalender wahrscheinlich höher ausgelastet sein dürfte als die des Weihnachtsmanns zu Weihnachten. Als angebliches Bundesamt für Krisenschutz und Wirtschaftshilfe durften wir mit ihnen reden. Die Kolleginnen riefen bei Rhön Klinikum, Asklepios und Helios an, die zu den größten Unternehmen im privaten Gesundheitssektor gehören. Und bei Vonovia, dem größten Immobilienkonzern Deutschland. Das ist so.
ist so dieses von der Leyen, die hat ja immer hier so. Gesundheit und Wohnen. Das ist doch ein Grundbedürfnis, auf das jeder Bundesbürger angewiesen ist. Guten Tag, Herr Simon. Hallo. Hallo, hier Frau de Vries vom Bundesamt für Krisenschutz und Wirtschaftshilfe. Wunderbar. Vielen Dank, dass Sie sich die Zeit nehmen. Die Bundesregierung ist dabei, ein neues Konjunkturpaket zu schnüren, das im Vergleich zu dem, was bisher gemacht wurde, noch mal um einiges größer sein wird, je nachdem, wie die Rezession ausfallen wird. Aber die wird kommen, und wenn wir die Wirtschaft souverän und widerstandsfähig halten wollen, müssen wir jetzt schauen, in welchen Unternehmen, Branchen, Maßnahmen das Geld optimal angelegt ist. Im Gesundheits- und im Wohnungssektor wird schon seit langem darüber debattiert, ob die Profite der Aktionäre mit dem Anspruch der Gemeinnützigkeit zu vereinen sind. Also der gesamte Gesundheitssektor hat in der aktuellen Krise 55 Milliarden Euro vom Staat bekommen. Also die leben praktisch schon längst vom Staat. Und im Prinzip machen viele Krankenhäuser deswegen Gewinn, weil die Fördermittel, die ja vom Staat kommen sollten für Investitionen, nicht mehr fließen oder nicht mehr im großen Umfang fließen. Er hat offenbar die ganzen Corona-Hilfen und die Gelder aus den Pflichtversicherungen vergessen. Aber okay, er will mehr Steuergelder haben. Warum applaudieren wir nicht den Aktionären und geben den Pflegekräften die Vorstandsgehälter? Ja, was ist denn da schlimmer? Also wenn man auf gute öffentliche Häuser sieht, die Gewinne machen, die dann an den Staat statt an die Stadtkasse Gelder abführen, im Endeffekt ist das nichts anderes wie die Gewinnausschüttung an Aktionäre. Steuern zu zahlen wäre ja dann dasselbe wie die Dividende auszuschütten. Das Hauptproblem ist, dass die Gemeinnützigkeit durch die Privatisierung gefährdet ist. Der Staat könnte das eigentlich alles regeln, also rein theoretisch. Vonovia ist mit ca. 3,1 Milliarden Euro Umsatz im Jahr und etwa 480.000 eigenen und für Dritte verwaltete Wohnungen das größte Wohnungsunternehmen Deutschlands. Einfach mal so die offene Frage jetzt. Spricht etwas dagegen, dass das Unternehmen Vonovia gemeinnützig wird? Ja, das geht nicht, weil wir ein kapitalmarktorientiert ist. Aber ich glaube auch, ehrlich gesagt, die Gemeinnützigkeit, das nützt ihnen nichts. Das wäre jetzt eine sehr lange Diskussion, aber wir könnten uns überlegen, ob wir eine gemeinnützige Tochtergruppe gründen. Na also, geht doch. Aber schauen wir doch mal auf die Automobilbranche. Beim Telefonat mit BMW wurde ziemlich deutlich, dass sie sich natürlich keine neuen Mobilitätskonzepte vorstellen können. Der politische Berater von BMW und ganz Auto Deutschland setzen dafür auf massenhafte Produktion von E-Autos. Wäre es da nicht viel besser, den öffentlichen Nahverkehr auszubauen und alte Automodelle umweltgerecht umzurüsten? Der Autozulieferer Mennekes, immerhin ein mittelständisches Unternehmen mit 1100 Mitarbeiterinnen, wäre für genau diesen Wandel offen. Also ich rufe jetzt bei Christopher Mennekes an, das ist der Chef von Mennekes, die machen Stecker. Ich glaube auch, dass wir wahrscheinlich weniger Autos zukünftig benötigen. Sinnvoll ist, wenn man das ganze Thema global denkt, da weniger Stückzahlen zukünftig zu haben. Dennoch brauchen wir Individualverkehr und der sollte dann natürlich wirklich auch elektrisch sein. Und das muss ja erstmal noch kommen. Die Stückzahlen heute auf der Straße sind ja noch wirklich marginal. Generell haben wir gemerkt, dass Zulieferer und Ingenieure sich auf staatliche Eingriffe völlig pragmatisch einlassen würden. MTU, die unter anderem Turbinen für die Flugzeug- und Rüstungsindustrie herstellen, ist direkt darauf eingestiegen und hat konstruktiv mit uns nachgedacht. Ja, also theoretisch könnten wir auch Züge bauen. Also die Maschinen haben wir, aber der Markt ist ja belegt. Als wir allerdings den Flughafen Hamburg fragten, sahen die es überhaupt nicht ein, auf regionale Flüge zu verzichten und lenkten die Diskussion direkt wieder auf die Autobranche. Aber andere Verkehrsträger haben ja einen viel höheren Beitrag, insbesondere das Auto. Also da bin ich schon der Meinung, dass da natürlich auch entsprechend ein Beitrag geleistet werden muss, der viel höher sein kann und auch kommen sollte. Wir sind auch im Gespräch mit der Automobilindustrie, also da sind wir ganz einer Meinung. Auch dort liegt die Frage nach Umnutzung. Ich will mich auch nicht rausreden, natürlich. Ja. Also natürlich haben wir auch eine Verantwortung in einem Beitrag, aber der muss eben angemessen sein. Und ich sage jetzt mal frei raus, also ein Verbot innereuropäischer Flüge, davon halte ich nichts. Klar, das ist halt der Unterschied zwischen Mikro- und Makroökonomie. Als einzelne Unternehmen haben sie, genauso wie die Gewerkschaften, Interesse an einem ewigen Wachstum und tun dann auch so, als gäbe es ihn, den ewigen und immerwährenden Wachstum. Es ist in etwa so, wie wenn ein Kind sagt, es möchte sich das ganze Jahr und es kann sich auch das ganze Jahr über von Eiscreme ernähren. Und
Die staatlichen Förderungen sind dann wie die Schlagsahne obendrauf. Apropos Ernährung. Tierhaltung macht etwa 20% der weltweiten Treibhausgasemissionen aus. Westfleisch, eine Genossenschaft, die allein 2017 über 8 Millionen Schweine schlachtete, ist einer der größten Betriebe für Massentierhaltung in Deutschland. Ja, hören Sie mal, was heißt denn Massentierhaltung? Hä? Wer definiert das denn? Ich höre immer Massentierhaltung, aber keiner kann mir sagen, also ab wann fängt denn ab wann ist das denn Massentierhaltung? Hm? Sagen Sie mir doch mal eine Zahl. Naja, 8 Millionen Schweine im Jahr zu schlachten ist zum Beispiel Massentierhaltung, würde ich sagen. Ja, und dann bleibt auch noch die Frage, ab wann sind die Arbeitsbedingungen in der Fleischindustrie menschenunwürdig? Warum also nicht einfach mit der Fleischproduktion aufhören? Was soll Ihnen das? Also, ich richte mich dann nur nach den Konsumenten. Also ich kann da auch Erbsen oder in die Maschinen werfen. Also das ist das Gleiche für mich. Die Maschinen sind da und beim Rest muss die Politik eben ein Zielbild geben. Also möglich ist es. Die Politik schiebt den Miesepeter dann aber meist auf die Konsumentinnen, die angeblich Fleisch zu schlechten Arbeitsbedingungen unbedingt haben wollen. Natürlich sollte gesunde Ernährung kein Privileg sein, welches sich nur ein bestimmter Anteil der Gesellschaft leisten kann. Aber es kann eben auch nicht auf Kosten der Umwelt, des Tierwohls und vor allem auch nicht auf Kosten der Mitarbeiterinnen in der Produktion gehen. Ich frage mich, wie viel Verantwortung soll denn noch auf die Konsumentinnen abgewälzt werden? Machen wir mal eine Zwischenbilanz. Aus allen Gesprächen wurden 3 Dinge deutlich. Erstens, die Unternehmen lassen sich vom Staat am Ende wohl oder übel regulieren, wenn es zu ihren Gunsten ist und sie abgreifen können. Zweitens, egal wie groß sie sind überhaupt nicht auf Rezession oder Klimakrisen vorbereitet. Drittens, die Unternehmerinnen weigern sich, außerhalb kapitalistischer Grundmuster zu denken, was sie in ihren Handlungsweisen und auch den gesellschaftlich orientierten Fortschritt beschränkt. Wenn man an die Verantwortung für die Zukunft unserer Gesellschaft denkt, kommt man an folgendem Bereich nicht vorbei: dem Energiesektor. Der größte Player unter ihnen ist RWE und die setzen gerade voll auf erneuerbare Energien. Laut Medienberichten könnten sie über 2 Milliarden Euro für den Kohleausstieg bekommen. Das Prinzip der freien Marktwirtschaft läuft in etwa so: Die Unternehmen setzen so lange auf Technologien, die nicht zukunftsfähig und umweltschädlich sind, bis sie Gelder vom Staat verlangen können, diese umzubauen. Rolf Schmitz, der Vorstandsvorsitzende von RWE, hat natürlich auch mit uns, dem Bundesamt für Krisenschutz und Wirtschaftshilfe, telefoniert und wollte bei dieser Gelegenheit auch noch Geld für seinen neuen Hype, den Wasserstoffmarkt. Also wenn man schon sehr viele Mittel in die Hand nimmt, dann würde ich im Sinne der Modernisierung und im Sinne der Energiewende, also CO2-Vermeidung und Ähnliches kommendes Thema Wasserstoffwirtschaft, natürlich stark in den Vordergrund rücken, weil es keine andere Möglichkeit zur Dekarbonisierung der Wirtschaft gibt. RWE war echt der Endgegner. Einfach ein Riese, der die Politik weitestgehend in der Hand hat. Das Gespräch war eine echte Herausforderung, da Herr Schmitz unsere Kollegin mindestens 10-mal unterbrach. Aber eine Sache wurde ganz klar: Es gibt 3 Dinge, die ihm wahnsinnig wichtig sind: Wachstum, Wachstum, Wachstum. Aber dass wir trotzdem jetzt umlenken sollten. Und daher ist die Frage, so bei den Schlüsselunternehmen hier in Deutschland, ob Sie dabei Nein, das wären. wird auf keinen Fall funktionieren. Also das halte ich für ziemlichen Unsinn, was Sie da suggerieren, weil wir werden nur mit Technologien und mit Wachstum auch daraus heraus in die Zukunft weiterkommen können. Also wer glaubt, dass wir uns alle gegenseitig die Haare schneiden und Ähnliches und dass es damit dann funktioniert, nee, das wird überhaupt nicht funktionieren. Genau, trotzdem bleibt die Frage, ob jetzt nicht eine historische Chance ist, die ganze deutsche Wirtschaft neu zu gestalten, zu sagen, dass der Kapitalismus, wie wir ihn kennen, wird so nicht weitergehen können, wird durch etwas Neues ausgelöst werden, dessen Gestalt wir noch nicht kennen, aber den wir jetzt zusammen formen können und wo wir gerne große Unternehmen, die Schlüsselunternehmen Deutschlands gerne mit dabei hätten. Das wäre ein absolut historischer Fehler und ich würde mich vehement mit allem, was ich kann, dagegen aussprechen. Ja, okay. RWE Schmitz kennt nur ein einziges Modell: Wachstum und neue Technologien. Aber eins muss man ihm lassen: Er setzt auf Erneuerbare. Da hat RWE dazugelernt. Aber obwohl er auf Staatsgelderkosten lebt, sagt Schmitz: Ich habe noch nie erlebt, dass Politik die Wirtschaft gestaltet hat. Das wäre ein einmaliges Experiment. Überlassen wir ihn mal der Politik. Aber dann wurde die Geschichte nur noch skurriler. Schmitz? Hallo, Herr Schmitz. Vielen Dank, Frau de Vries, dass Sie zurückrufen. Ich habe noch eine Frage. Ja, Wer leitet denn Ihre Behörde eigentlich? Ich habe im Internet gar nichts das gefunden. steht unter dem BMW. Das ist der Herr Christian Wagner. Auf der Webseite habe ich nirgendwo einen Namen gefunden oder so. Ich habe Ihr Bundesamt sonst auch nicht gefunden. Ich habe nur Ihre Webseite gefunden.
Ich weiß ja nicht, für welches Satiremagazin Sie arbeiten, aber dieses Amt gibt es nicht, wo Sie sind. Aber die Thematik, die bleibt wichtig. Ja, das mag ja sein, aber Ihr Bundesamt gibt es nicht. Und ich mag nicht, wenn man sich unter falschem Namen bei mir einschleicht. Ich sag's ganz offen. Kann ich nachvollziehen. Wir sehen aber die Thematik als so wichtig, dass jetzt die Chance ergriffen werden sollte. Aber welcher Gruppierung gehören Sie jetzt wirklich an? Dazu kann ich jetzt nichts sagen. Ich glaube, Sie kriegen Ärger. Ja, und das war dann der Moment, in dem wir aufgeflogen sind. Vermutlich hatte Rolf Schmitz seinen Kumpel beim Ministerium angerufen, damit de Vries gefeuert wird, und hat bei dieser Gelegenheit herausgefunden, dass es dieses Bundesamt überhaupt nicht gibt, mit dem er so lange telefoniert hat. 2 Tage später dann meldet sich Kai Diekmann zu Wort. Früher einmal der Leiter der Bild-Gruppe, hatte er nach eigener Aussage auf eigenen Wunsch den Springer Verlag verlassen und gründete mit anderen Story Machine, eine PR-Agentur, die auch von der Leyen auf dem Weg zur EU-Kommissarin und den Ministerpräsidenten von NRW, Armin Laschet, beriet, als der sich gerade für Lockerungen mitten in der Pandemie stark machte. Unsere Website vom Bundesamt ist gar nicht so leicht zu finden. Aber Kai Diekmann, der Investigative, hat die Website gefunden. Stellt sich natürlich die Frage, wie hat er das nur geschafft? Bis zur Ausstrahlung dieses Films hat er uns nicht geantwortet, ob RWE Schmidt sein Kunde ist. Kurze Zeit später schreibt auch die deutsche Nachrichtenagentur dpa von Betrug, obwohl das ein juristisch ziemlich heikler Begriff ist. Die Seite geht vom Netz und ist plötzlich nicht mehr erreichbar. Dabei ist alles, was wir tun, legal, sagt unser Justiziar. Haben die nicht recherchiert? Am nächsten Tag gibt der RWE-Chef der Zeitung Welt am Sonntag ein Interview, und zwar komplett ohne Faktencheck. Niemand ruft uns an. Niemand kontaktiert die von uns fingierte Seite des Bundesamts. Das ist doch irre, was da passiert, oder? Dieser Diekmann ist ein ganz schön geschäftiger Typ. Kann es sein, dass der nicht nur und berät, sondern auch noch und darüber hinaus und das alles zur selben Zeit? Ich meine, das ist doch jetzt alles sehr unvorteilhaft für die, was er da macht. Tja, unsere Recherche ist an dieser Stelle beendet und wahrscheinlich beginnt erst die Recherchearbeit für die journalistischen Kolleginnen, Ökonominnen und die zuständigen PolitikerInnen. Es gibt hier in Deutschland sehr viele Unternehmen, die Regulationen begrüßen würden, zum Beispiel das Ende der Fleischproduktion oder einen gemeinnützigen Gesundheitssektor. Gleichzeitig hat niemand einen Plan davon, wie man mit den Grenzen des Wachstums umgehen soll. Das Signal ist klar. Solange es keine Vorgaben gibt, machen Sie weiter wie bisher. Das alles und noch viel mehr würde ich machen, wenn ich König von Deutschland wäre. Ja. Was denkt ihr über wirtschaftliches Wachstum? Was müssen wir eigentlich tun, um nicht alle pleite zu gehen, wenn die Ressourcen aufgebraucht sind? Glaubt ihr, dass wir es schaffen, ein alternatives Wirtschaftssystem aufzubauen, ohne dabei in eine Diktatur abzudriften, weil viel zu viele Menschen auf dem Weg dorthin auf der Strecke geblieben sind und sich nach einer starken Hand sehen, so wie es der Blick in die Vergangenheit verrät? Wie kriegen wir den Staat dazu, seine Rolle als politischer Akteur nicht nur in der Corona-Krise, sondern auch in der Klimakrise ernst zu nehmen? Und die alles entscheidende Frage, glaubt ihr, dass die Unternehmen uns verklagen werden? Schreibt es in die Kommentare, diskutiert mit uns, abonniert den Kanal und aktiviert die Glocke, sonst stirbt in 3 Sekunden ein Kätzchen. Ich zähle runter, 3, 2, 1.